Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zu Ehren des kostbaren Blutes. Siebender Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Einleiten das Gebet an jedem Tag der Novena. Kostbares Blut meines Erlösers. Ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rüchse. Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut Jesu Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, oh Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, oh Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises, meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter, mein Gebet zu erhören. Siebenter Tag, oh Gott, merk auf meine Hilfe. Herr, eile mir zu helfen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Noch im Tod wird uns das kostbare Blut Jesu Christi zum Segen. Als der Hauptmann mit einer Lanze die Seite öffnete und zugleich Blut und Wasser hervorquollen, die Ursakramente der Kirche. Das Blut des neuen und ewigen Bundes, das Wasser der heiligen Taufe. Das Herz des Erlösers bricht im Tod und öffnet uns unvergängliches göttliches Leben. Werden wir nie müde, uns hinein zu vertiefen, in die unausschöpflichen Geheimnisse seines Blutes. Das hinein mündet in sein heiligstes Herz, das Zentrum gottmenschlicher Liebe. Mit Freuden lasst uns Wasser schöpfen aus den Quellen des Erlösers. Hier betet man nur drei, Vaterunser, um die Zahl 33 voll zu machen. Und ein Ehre sei dem Vater. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wir bitten dich, Herr, komme deinen Dienern zur Hilfe, die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Du hast uns erlöst, oh Herr, in deinem Blut und uns zu einem Reich unseres Gottes gemacht. Weih an das kostbare Blut Jesu Christi. Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen. Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen. Dank sei dir, du guter Hirt, denn du hast dein Leben für deine Herde gegeben, um mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen, die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben. Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engeln und Heiligen, denn du hast durch dein kostbares Blut die Schuld der Menschheit getilgt. Dich rühmen und ehren wir, denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung. Weil du für uns gestorben bist, ist der Tod für uns das Tor zur Auferstehung. Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in Einheit mit dir zur Quelle, zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden. Durch die Eucharistie dürfen wir das Band der Liebe und des Friedens besiegeln. Durch das Sakrament der Busse heisst du die Wunden unserer irdischen Pilgerschaft und erneuerst das Leben der Gnade, wenn es verloren ging. Dich, Jesus, rühmen und ehren wir für dein Wort und alle Sakramente, die uns zu lebendigen Gliedern der Kirche machen. Wir danken dir für jene, die an deine Stelle die Härte leiten, die du mit deinem eigenen Blut erworben hast. Dank sei dir, Herr, auch für alle Menschen, durch die wir den Glauben an dich empfangen durften. Dank für all jene, die uns auf dem Weg deiner Liebe geführt haben. Besonders möchten wir dir heute dafür danken, dass wir in deinem heiligen Blut den Schlüssel finden durften, der uns den Sinn des Lebens, des Leidens und Sterbens erschließt. Weil du aus Liebe Mensch geworden bist, gelitten hast und am Kreuze starbst, können auch wir durch unser Leben leiden und sterben, Gott dem Vater und allem Mitmenschen, echte Liebe schenken. Darum weihen wir uns heute von neuem, deinem kostbaren Blut. Wir erneuern das Gelübnis, Gelübnis der Taufe und wollen bewusster, froher und bereiter Glieder deines Leibes in der Kirche sein. Unser Leben soll helfen, das zu ergänzen, was noch aussteht an der Erlösung und Heimholung der Welt. Unsere Zeit sei deiner Zeit. Unsere Freude sei das, was dich froh macht. Unser Leid nehme teil an deiner erlösenden Liebe. Mit dir wollen wir unser Blut und Leben geben zur Rettung der Menschheit. Litternei zum kostbaren Blute unseres Herrn Jesus Christus. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Christi des Eingeborenen, des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des Mensch gewordenen Wortes Gottes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Rette uns. Blut Christi einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarssakrament Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi Hoffnung der Büssenden. Rette uns. Blut Christi Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Rette uns. Rette uns. Blut Christi. Blut Christi, dein Gott ist, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Blut Christi Friede und Wohne aller Herzen. Erhöre uns, O Herr Blut Christi, Linderung der Leidenden, rette uns Blut Christi, Trost der Weinenden, rette uns Blut Christi, Hoffnung der Büßenden, rette uns Blut Christi, Friede und Wanne aller Herzen, rette uns Blut Christi, Unterfand des ewigen Lebens, rette uns Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, rette uns Blut Christi, aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig, rette uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, O Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, O Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich Unser, O Herr Löst, O Herr, in deinem Blut Und zu deinem Gottesreich gemacht, lasset uns beten Allmächtiger, ewiger Gott, du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lass uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden So dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen Durch den denselben Christus, unseren Herrn, Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Und zu allen deinen Segen gib Und zu allen deinen Segen gib